Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht. Nur das traute hochheilige Paar, holder Knabe in lockigen Haar, schlaf in himmlischer Ruh, schlaf in himmlischer Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, du hirten... Was? Ist das die evangelische Fassung? Gibt's da verschiedene? Ich... Was machst du jetzt? Nein, um Gottes Willen, ich kann ja den Fluchtreflex verstehen, aber irgendwie, das denken wir mal anders in der Kirche. Ich weiß es nicht. Ich bin daraus. Wo ist denn die heilige Jungfrau Maria zum Beispiel? Na egal, sorry, ich hab's verpackt. Aber wir können vielleicht einfach mit der zweiten Sprung weiter... Cut rein, YouTube-Cut halt. Genau. YouTube-Cut ist ein geiler Name, oder? Ernst. Jörg macht wieder einfach losen. Genau. Stille Nacht, heilige Nacht, hirten erst kundgemacht durch die Engel Halle. Halleluja. Tönt es laut von fern und kösselöser, kösselöser. Stille Nacht, heilige Nacht, was ist so eine Uhr gedacht? Lieb aus deinem göttlichen Mund dauernd schlägt die rettende Stunde Christ in deiner Geburt. Christ, der Gott. Okay, ich würde doch vorschlagen, noch einmal das Ganze zu singen. Wenn's nicht schön ist. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht. Nur das traute, hochheilige Paar. Holder Knabe im lockigen Haar. Schlaf in himmlischer Ruh. Schlaf in himmlischer Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, hirten erst kundgemacht durch die Engel Halle. Scheiße, scheiße, kundgemacht durch die Engel Halle. Wo warst du denn dran und du warst eine andere Zeile weiter? Ich kenn doch den Text nicht, das ist ein Evangelentext. Dann diesen noch ab. Wo fangen wir an? Also jetzt bei der zweiten Sprung. Stille Nacht, heilige Nacht, hirten erst kundgemacht durch die Engel Halle. Halleluja. Tönt es laut von fern und nah. Christ, der Retter ist da. Christ, der Retter ist da. Stille Nacht, heilige Nacht. Gottes Sohn, hoh wie lacht, lieb aus deinem göttlichen Mund. Da uns schlägt die rettende Stund. Christ in deiner Geburt. Christ in deiner Geburt. Du darfst was sagen. Ja, man muss sagen, wir haben versucht es ernsthaft zu singen. Aber ich habe versagt. Trotzdem, alles Gute an euch. Scheiße, ich bin völlig irgendwie verfluckt. Schlimm. Bei den lauten Leuten Stimme dann versagt. Halben Schritt nach vorne. Noch ein bisschen. Ja, bleibt so. Ich habe noch eingetäuscht. Stille Nacht, heilige Nacht. Gottes Sohn, hoh wie lacht, lieb aus deinem göttlichen Mund. Da uns schlägt die rettende Stund. Christ in deiner Geburt. Christ in deiner Geburt. Ja, vielen Dank, dass ihr uns a bei der Weihnachtsaktion so unterstützt habt. Und b jetzt das Oopax rausgenommen habt, um unsere letzten Worte für dieses Jahr zu hören. Zumindest in diesem Video. Vielen, vielen Dank für eure Unterstützung. Wir wünschen euch frohe Feiertage. Jawohl. Und einen guten Rutsch. Sowieso. Kommt gut an. Tschüss. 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 Tschüss.